DW Deutsch lernen mit dem Deutschtrainer. Listen and repeat. Nature, Die Natur. I enjoy spending time in nature. Ich bin gerne in der Natur. Landscape, Die Landschaft. environment, Die Umwelt. environmental protection, Der Umweltschutz. climate, Das Klima. the climate is changing. Das Klima verändert sich. Sea, Das Meer. we're driving to the sea. Wir fahren ans Meer. Beach, Der Strand. lake, Der See. river, Der Fluss. I'm going for a walk by the river. Ich gehe am Fluss spazieren. Forest, Der Wald. I'm going to walk in the woods. Ich gehe im Wald spazieren. Meadow, Die Wiese. mountain, Der Berg. dw.com/Deutschtrainer